problem is that you have a cold. And She's coughing. Her nose is blocked. Ist zu oder läuft oder was? Runny nose. okay, runny nose, The throat is throat pain. yeah. Okay. Und And she's coughing. coughing. You're coughing from the lung or you're coughing from the bronchial? You are not sure. Okay. Can you show me where you? Okay, mainly here. Okay. Ich hätte gefragt, ob sie mehr aus den Lungen hustet oder aus den Bronchien, aber sie weiß nicht, sondern sie hat jetzt gezeigt, dass mehr hier ist hier oben. Okay. So I'm going to use those square points. So here I start lodging the sensory. Und sie nadelt jetzt hier die Punkte, die wir jetzt You ermittelt haben. relax. Also beginnt mit Dickdarm 3, geht dann zu Dickdarm 11. So I use the meridian conversion Bagua on the Thai in Yangming. Also sie nutzt die Meridianumwandlung Bagua-Methode auf dem Taiyin Yangming-Muster. So I need to learn 5 and learn 9. Dann hat sie Lunge 5 und Lunge 9 genadelt. And then I need a spleen 9 and spleen 3. Und sie nadelt Milz 9 und Milz 3. Okay, and then I need a stomach 36 Sie nadelt Magen 36. and I need the stomach 43. Und Dickdarm 3. Magen 43. Okay, and now I would like you slowly you take a breath in and breathe out. Und sie soll jetzt mal langsam ein- und ausatmen. And you tell me how do you feel on this symptom. Sag ihr mal, wie jetzt die Symptome so sind. Fühlt sich besser an. So, Is better? Ja. See? So are you convinced now? So no matter you're treating local problem or global problem, no matter you're using reflex to pick points or you're using Bagua, you have to expect instant result. Also egal, ob ihr eine lokale Balance macht, eine globale Balance, ob ihr mit der Abbildung arbeitet oder mit den Baguas, ihr erwartet immer, oder ihr wisst immer, dass ihr sofortige Verbesserungen habt oder Veränderungen. So I suggest that tonight you needle yourself again, okay? And then tomorrow you will feel very good no more.